Bist so herzlich. Wenn du mir nicht, dann ich dir. Oder wie geht's? Nein, wie du mir, so Aha, ich hoppla. dir. Man kann den Spruch ein bisschen verändern, aber ist halt gleich. Wenn er mir nicht, dann ich ihm. So, dann tun wir da mal ein bisschen den Gang breiter machen, weil wir sind ja sicher mindestens 50 Meter breit und dann brauchen wir da ein bisschen Platz, um unsere Breitheit durchbreiten. Und wenn du noch immer noch Gravel findest, dann bitte noch abgraveln. Abgraveln. Soll ich das wirklich machen? Ah, da hat es ja Gravel. Den nehmen wir jetzt. Den tun wir jetzt aber geflissentlich übersehen. Was heisst eigentlich geflissentlich auf Deutsch? Auf Schweizerdeutsch? Was? Kennst du das Wort geflissentlich nicht? Nein. Nicht? Aber ich brauche unbedingt Ja, Gravel. ich kann Gravel. Kannst dich zu mir teleporten und nachher kannst du wieder Warp Home. Ja, voll. Seht ihr, für das ist das Plugin extrem nützlich. Für all die, die etwas gegen das Plugin haben. Ja, Sali, du. Ja, sorry, Spezi. So, da kommt wieder so eine Markierung an. Ist voll da dein Gravel. Aha. Und da wir da im Schweizer Let's Play sind, sagen wir dem Gravel. Nein. Nein. Machen wir nicht. Und ich habe gerade noch Eisen gefunden. Hey, ich bin Ja, halt du Chef. bist schon Chef, stimmt schon, ja. Kann jeder anziehen. Ich weiss. Da wieder so eine Markierung an. Ja, du Pilz, du. Du Hüpfpilz. Da haben wir nach Kohle. Ich habe einfach Claire. Da unten hat's nochmal Gravel. Autsch! Ich bin abgeseicht. Und da unten hat's Wasser. Geil, du hast Wasser gefunden. Das fehlt mir noch. Den hab ich jetzt nicht gecheckt. Wow. Ich habe noch Kohle gefunden. Ich habe auch Kohle, weisst du. Aber weißt, ich habe Kohle nicht gesucht. Ich habe es nur gefunden. Ich habe Kohle auch nicht gesucht. Ich habe es auch nur gefunden. Aber egal. Ja, immer doch. Ja, glaub schon nicht. Die lügen, du, die lügen. Ja, das ist nicht gut. Jumping! Da unten hat es im Fall auch jede Menge Gravel, falls du brauchst. Das Wasser sieht schon geil aus mit dem Texturpunkt. Also hast du auch noch das Minecraft Ja. drauf? Boah, shit. Hast du schon wieder Wasser gefunden? Ja. Nein, aber das ist nicht das Epische. Das Epische ist die riesige Höhle, die es da unten hat. Scheiße, du hast Wasser gefunden. Also warte, wo hat's noch Gravel? Komm mal einfach runter zu schwabbeln. Ah, da. Nein, dort. Juhu, Schaufeln im Arsch. Schon wieder? Nein, jetzt ist schon die zweite. So langsam wird's bedenklich, klar. Ja, schon. Das überhaupt nicht. Bäh. Wo ist da der Koderlumpen? Da hat's nochmal Gravel. Kein Wackel mehr. Es gibt so, genau, im Fox Texture Pack, das ist auch noch schön. Dort haben dort teilweise lampen dann so einem Zombie da das Hirn aus dem Grind raus oder dann kodert er auf sein T-Shirt oben runter. Das ist einmal immer sehr amüsant. Ich höre da auch irgendwo Dann einen. haben wir einmal immer das perfekte Abbild vom Karl, wenn er einmal da auf sein T-Shirt kodert. Nein. Fühlst du dich jetzt erniedrigend? Fühle ich mich angegrabbelt. Nein, sorry. Ja, es tut dir fast nicht leid. Es tut mir echt leid. Ja, Ich kann ja. nicht, ich kann dir kein Kompliment wollen machen, weißt Habe ich dir nicht schon hundertmal gesagt, dass du nicht sollst du? lügen? Ja. Nein, ich kann es voll nicht. Mach mal du einen Zombie nach. Das tut sicher lässig. Das ist jetzt so lustig. Er ist zum Zombie geboren. Ja, ich kann wenigstens etwas. Ja gut, das ist auch wieder so. Hä? Nein, jetzt sollen wir uns auf da kriegen. Wir leben ja ohne Krieg. Schon wieder Spitzhacken im Arsch. Ah nein, ja. Schaufeln. Also langsam geht's zu weit. Ja, habe ich auch gefunden. Es gibt im Fall da auch noch minderjährige Zuhörer. Ja, ich habe ja nur gesagt, dass es Schaufel im Arsch Ja, ist. das stimmt schon. Ja, siehst du? Ich weiss schon, dass du noch minderjährig bist, du. Ja, Nein. ja, das ist schon so, ja. Aber wir können halt nicht auf alle Babys Rücksicht nehmen. Ah, So, komm da, Kohle. Egal wie fest du glitzerst, du entgehst meiner Spitzhacke nicht. Okay, doch, sie ist jetzt nämlich kaputt. Die Ironie. Ja, das war fast lustig gewesen. Was? Das war fast lustig gewesen. Was? Was ist los? Zum Heimkommen muss ich doch eingeben Warp Home. Warp /home. Nein, /warp Abstand home. Das geht nicht. Was? Weil, Weil? weil wir den Server updated haben. Ja. Wegen dem geht ja der Maiwolf trotzdem noch. Weißt du, ich kann dich heim begleiten. Aber gibst du mal ein? /warp home. An internal error. Ja, das habe ich auch. Okay, komm mit. Wo bist du? Da oben. Da oben. Sind Ja, ganz. Ich bin da schon am du Auflatschen. schon am Auflatschen? Also ich hoffe mal, ich bin da jetzt auch noch mal Grabbel Grabbel. Ah, dort bist du. Brauchst du eigentlich immer noch so viel Gravel? Ja, wenn man sie jetzt gesammelt hat, dann ist nachher noch gut. Soll ich dir helfen, da Gravel abbauen? Ja, kannst du schon. Bin ich so nicht? Ich glaube ja nicht, aber Doch, doch. Wow! Epic Lag. Shit, jetzt hat's grad extrem gelaggt. Sorry, wegen dem. Und ich habe Eisen gefunden. Schon wieder. Und nicht du hast gefunden, ich habe Ja, das ist gefunden. mir gleich. Hauptsache wir haben Eisen. Hauptsache ich habe Eisen. Hä? Ja. Jetzt sagst du auch nichts mehr. Ja, du Würfelwuff. Oder Würfelwuff heisst es doch, oder? Sag mal. Komm, sag, wie du heisst. Wurf. Komm da. Schau, dank meiner Markierung findest du sogar du da raus. Das ist auch für dumme Leute, weißt du? Oh, Und da ist unser NPC-Dorf. Jö. Ja, so herzig. Dort hat's Creepers und alles. Schon, wo? Okay, wir sicher jetzt zurückkommen. Ich kann gerade auch noch pennen. Ich hoffe, ich weiss noch, was zurückgeht. Aber ja, eigentlich ist es ja nicht sehr weit. Und da hat's gerade 3 Creeper. Ja, ich weiß schon. Darum säckle ich ja da vorbei. Und du, Zombie. Kommst mit, Karl? Also, ja, du hast jetzt alle am Hals, du Das ist doch gut. Die haben wir bis die Heim die wieder abgehängt. Und jetzt, wo geht's durch? Geradeaus. Einfach immer der Nase nach. Hab ich mir den auch in einem Fall? Ja. Die Spinne, da können wir eigentlich mal mitnehmen. Du fettes Siech, du. Autsch. So. Oh, ich bin schon im Level 7, hä? Stirb. Da unten ist auch eine Spinne. Da unten hat's noch ein Schaf. Ja, aber das Schaf musst du doch nicht umbringen. Oh. Nein, schon gut. Komm mit. Und da hinten hat's Creepers. Da hat's auch einen Creeper. Ah, da. Ja, dort. Wow, mir stehen jetzt mega viele Creepers. Ein Scheissdreck. Der Wald da ist gar Ah, ja, nicht voll. gut. Wow! Komm da! Ja, go penne. Ah. Oh, Pennere. You may not trust, there are monsters nearby. Ich bin ja gekommen. Oh Mann, du bist ja so bitte. Ich gehe ins Obergeschoss Ja, suchen. Ich komme mit. Ich habe jetzt beide Betten aufgesammelt. Ah, du hure Dreckgesicht. Dreckgesicht. Da oben hat es extra noch ein leeres Zimmer. Nicht Sicher? das. Nein, da. Ja, aber jetzt sind Monster. Ah. Dann können wir halt in die Kiste rein schlafen. So. Ich komme hier schnell, komm auch, komm auch, komm auch. Juhu. Jetzt müssen wir halt unsere Betten da oben lassen. Egal. So, warte, jetzt machen wir da aber ein Ding. Ein Warp Point da unten. So, da mache ich jetzt /warp set public home. Haben wir den auch nicht gemacht? Ich habe eben gemeint schon, aber kann nicht. Doch, wir haben ihn schon mal gemacht, Schon. Aber anscheinend ist es ein bisschen in die Hose. Licht. Wieso habe ich da noch einen Sandsteinblock dabei? Ich denke, durchs Update. Ja, aber das Maiwolf ist auch geblieben. Ja, schon. Also für die, die nicht wissen, was wir da von Updaten steht, wir haben vorher müssen den Server updaten. Genau. Also, ja. Ich muss jetzt also Creeper und killen. Wo sind's? Oh Scheiße! Einfach, Da hat es extrem viel Creeper und ich habe eigentlich keinen Bock, da alles in die Luft zu jagen. Autsch! Wir müssen gleich eine schöne Allee machen und nicht so, Nein, voll nicht. So unkoordiniertes Gehölz. Das ist Creepy. Scheiße. Wehe, wenn er da explodiert. Explodiert nicht. Ich drehe dir den Hals fünfmal. Nein. Ich drehe dir den Hals fünfmal um. Easy, das wollte ich sehen. Ich tue jetzt so weglocken, Creepies. Autsch! Stirbt's gerade. Creepies. Oh, da. Oh, hubla. Super, du. Ist schon wieder etwas kaputt gegangen. Nein! Was man, Du nimmst uns das ganze Haus auseinander. Ich bin der perfekte Hauseinreißer. Hä? Ja gut, wir sind da im Dschungelcamp, also von dem her. Eben doch. Es hat uns Creeper in unserem Garten. Oh nein, nicht ganz. Wehe, der kommt in meinen Garten rein. Er wäre fast in deinen Garten rein. So, ich kann jetzt da raus ein bisschen. In meinen Garten? Ja, in deinen Garten. Betonung auf deinen.